Ist es nicht hier, wo es ein? Ah, von. Oh, komm schon wieder das Telefon über. Hier ist Bob, ja, Sali Bob, du Bob. Kennst du das Pokémon Zigzachs? Nee! Nee! Noch nie gesehen. Was ist damit? Ich war drauf und dran, Eis zu fangen. Boah, aber dann ist es abgehauen. Schlecht. Okay, ich melde mich dann wieder. What the fuck, der Bob schafft es nicht, das Zickzack zu fangen. Zickzack zu strong, hä? Frage, ja, wir pflücken all die Scheissbeeren. Beeren machen high, oder? Wir wissen alle, Beere kann man rauchen. Mit mir ist nicht gut Beere rauchen. Aber ja. Vor allem so Pirsivbeeren im Fall. Aus denen kannst du super, dann musst du sie einfach trocknen. So, sag jetzt mal 12 Stunden an der heißen Sonne oder im Backofen legen, das geht auch. Ja, aber beim Backofen muss man aufpassen, dass es nur so um die 60 Grad oder so tönt, weil sonst fangen sie an brennen. Das wollen wir ja nicht. Und zwar könnt ihr das eben trocknen. Dann könnt ihr es da in die Haushaltsmaschine, weißt du, wie sagt man, im Standteil, weißt du, da könnt ihr drauf rumhauen, dass alles zerhäckselt oder natürlich auch von anschneiden. Und dann habt ihr, ja, gut, dann könnt ihr euch ein bisschen Filterpapier holen und so ein bisschen Ziggipapier. Und dann könnt ihr euch einen harten Persivbeeren-Joint machen, der hat mehr THC als jeder andere normale Gras-Joint. Ist es ohne Seich, es funktioniert, habe ich semi-confirmed, oder? Ich brauche jetzt einen romantischen Kampf. Einen romantischen Kampf. Fifty Shades of Grey. Coincidence? I think not. Obwohl, das Game ist, glaube ich, älter als das Buch. Oder umgekehrt. Na, egal. Oh, die haben zwei je. Oh, jetzt habe ich Angst. Es knillt, ja, es knillt. Schau mal, wie herzig. Oh. Wow, harte Kombi, Heidi und May. So. Dem kann man auch hauen wir jetzt mal aufs Maul. Weil ich nicht will, dass es mich mit Feuerangriff ansenkt. Ich habe jetzt das Wort müssen suchen. Das schmeckt mal toll, da hat das ja viel genützt. Ah, Gott sei Dank geht die Stachelspuren auch daneben. Und von da hauen wir jetzt Überwurf auf Schneckmag, weil ich will wirklich, dass die scheiß Feuer-Pokémon einfach mal weg sind. Und ich muss sagen, ich bin voll überzeugt. Habt ihr das gesehen? One-Hit Tempo-Hieb. Tempo-Hieb ist ein Angriff mit 40 Base-Angriff. Das hat einiges für das Pokémon zu sagen. Es ist STAB. Jetzt kommt die scheiß Stachelbohre natürlich durch. Stachelbohre. Genau, Stachelbohre. Es hat STAB und ist 40 und es ist geil und ja, wird durch jenes anderes Zeug noch geboostet. Nein, nur durch den STAB. Naja, Wayne. Oh, Aroma Lady Melissa. Oh. Gut, weißt du was, dich wechseln wir gerade aus. Du bist eh auf Level 24, dich braucht keine Sau mehr, da muss der Arni kommen. Arni will es auch wieder wissen. Du machst ein Tempo, ich das. Ja, ah, nein. Beim Roselia bin ich mir gar nicht mal so sicher. Obwohl, das hat einen schlechten Def. Weiß gar nicht, wir sehen es jetzt gerade. Gut, es ist nicht sehr effektiv. Also es hätte knapp nicht gelangt. Giftstachel. Ja, das ist sehr effektiv und haut mir harte 5 bis 10 Schaden raus. Gut, aber der Kampf ist auch schon vorbei. Also haben wir nochmal einen Tempo-Hieb raus. Bam! Und durch die Konfusion vom Arnold ist die ganze Geschichte auch abgesegnet, kann unterschrieben werden und kommt vors Volk. Abstimmung: Roselia ja oder Roselia nein. Stimmen Sie jetzt. What the fuck? Ich bin kaputt im Kopf. Du bist wirklich stark. Das hat mich richtig erschreckt. Ja, Entschuldigung, gell? Ich komme das nächste Mal mit den Händchen. Nein. Ja, genau, mit den Händchen. Ihr seid 23, du bist 23, du bist 25, du bist. Der Bolt braucht ein Training. Du hinkst mal wieder hinten rein, du kleines Blitzviech. Hallo! Zeig mir, wie stark deine Pokémon geworden sind. Ah, bist du. Ist das der dort unten gewesen? Ja. Hä? Macht ja mal gar keinen Sinn. Oh, Fritzeblitz gegen Fritzeblitz. Level 17 gegen Level 22. Wer wird gewinnen? Obwohl, wir haben sicher B Statik drauf. Nein. Fuck. Komm, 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 komm. Hier. Ah, ah ist da. Komm, Statik. Statik. Komm. Oh. Rucke, zucke, Hiebe. Jawohl, kaputt. Jawohl. Makuhita. Na, komm, bleib drin. Nein! Drinnen bleiben. Drinnen bleiben, drinnen bleiben, drinnen bleiben, bitte. Dankeschön. Hallo? Mahuita. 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 Makuhita heißt das. Verdammt. Ein paralysiertes Boot ist langsamer als ein Makuhita. Warum habe ich jetzt Tackle gemacht? Ich weiß es nicht. Au! Oi, oi, oi. Boah, Gott sei Dank. Ich habe gewusst, dass es knapp wird sein, aber oh. Weil wir, ja komm, Norris Knopf, nein, ja, also, nein, ja halt. Et weil wir, Level, komm, das schaffst. Das Vertrauen, das ich in meine Viecher habe. Unglaublich. Ein Supertrank. Fuck. Ich bin gefickt. Komm, das muss einfach lange. Komm. Fort damit. Fuck yeah. Mit 3 KP. Skill. Ich hab grad auf der Devise YOLO Camp gespielt. Ich kann viel von dir lernen. Nein, nein. Oh, Pokénav. Das ist so ein Scheissdreck. Ja, ich hab's falsch wieder gedrückt. Falsche Knöpfe gedrückt. Hallo, Supertrank. Schau, jetzt ist wieder ganz voll. Magic. X-Tempo. Irgendein Beere, das ich da habe, so ein dummes Beere. Vergiftung, Paralyse. Okay. Es ist so witzig. Okay oder geben. Was jetzt? Was ist es? Ich überlege euch ein eigenes Refugium mit Hilfe einer Poké-Attacke. Genau, ich gebe der Themen nicht in ein eigenes Reich ein. Ja! TM43. Und das ist Geheimpower. So, Geheimpower und einige Äste werden sich öffnen und du kannst einen Baum hinaufklettern. Du findest dort einen großen Raum und danach deinen eigenen Geschmack einrichten kannst. Das ist ein eigener geheimer Raum. Eine Geheimbasis! Du solltest dir auch eine einrichten. Ja du, nein, danke, gell? Tschüss! Das ist auch viel cooler gemacht im neuen Game. Also ich will die, die es sich holen wollen, nicht spoilern, aber es ist wirklich. Ich bin ein kleiner Fanboy von dem Spiel. Herr Schneider kann ich eigentlich. Ja. Ich Knopf, ich Knopf. Ich Knopf. Mixe sein Intellekt. Ah, warte, kannst du bei dieser Tante dich nicht heilen? Hallo? Oma! Ja, ausruhen. Wieso habe ich denn. Oh! Und ich habe das Viech noch geheilt. Ja, toll, toll. Wo? Nein, ich will nicht nochmal. Nein, nein, nein. Ah. Okay, wir machen kein Schwaben-Let's Play. Entschuldigung. Der Supertrank hätte es jetzt einfach gebraucht, sonst wäre unser armer, armer Fritzeblitz gestorben. Ja, okay, übertreiben muss ich es ja nicht, aber er wäre knapp dafür gewesen. Nein, so Pokémon. Nein, ich lade den Bolti vor, der muss noch ein bisschen trainieren. Ich fordere alle Trainer zum Kampf heraus. Ja, du, wenn du gegen einen Psychotrainer antretest, du als Kämpfer, ist natürlich ein Problem. Der Kenji mit einem Level 19. Oh, okay. Es wird knapp. Ja, lol! Crit. Geil! Doch nicht so knapp. Yay, Level 23 für Bolt. Er entwickelt sich auf Level 24. Oh. Way to go, würde ich sagen. Way to go. Was ist eigentlich da hinten außer ganz vielen Geheimbasen und Wüste? Nix. Gut. Dort hat es noch mehr Beere. Dann hat er viele Beeren. Hier, richtig kannst du sie haben. Ein Himi-Beere. Himi-Beeren. Habt ihr schon mal einen Himi-Beeren-Kuchen gehabt? Hammersache. Hammersache. Himi-Beeren-Kuchen. Ich müsst aber aufpassen, die Himi-Beeren sind recht empfindlich. Die dürfen ihr nicht zu lange in den Kühlschrank tun, sonst die werden grusig. Da ist noch mehr Himi-Beeren. Eben, wirklich würde ich empfehlen, es braucht so circa zwischen 20 und 200 Himi-Beeren. Himbeerenkuchen. Hammersache, wirklich schmeckt ausgezeichnet. Zwei Sinelbeeren. Ja, aus Sinelbeeren kann ich jetzt nicht viel sagen. Die sind bitter, die habe ich nicht viel gegessen. Aber ja. Ja, eben kann ich nicht viel dazu sagen. Also, wenn ihr es ausprobieren einen Kuchen daraus zu machen oder irgendwie, keine Ahnung. Ich kann mir noch vorstellen, dass man es gut kann brennen, um zu einem Schnaps oder so produzieren oder irgendwie Hopfen daraus. Also, wisst ihr, so ein Bier. Sinelbeerenbier ist sicher geil. Oh, jetzt habe ich ganz vergessen, den Text zu lesen. Ja, genau. Hallo Veronika, mit dem hässlichen Wingull. Entschuldigung. Wingull! Übrigens, ich habe nur ein Elektro-Pokémon dabei, weil mir Garados so auf den Sack gehen. Wirklich grauenhaft. Die können zwar nichts, aber sie hauen gleich voll rein. Nein, wir bleiben jetzt da drin. Keine Lust zum Auswechseln. Keine Lust! Das Kamau bringe ich jetzt auch noch schnell weg. Kamau ist für Boden. Elsener. Kopf benutzen. If there is one. If there isn't any, then don't use it. Because you can't use it, because you don't have one. No? Oder? Heuler, Kamaub, fick dich. Du kassierst jetzt einfach. Ja, Glut. Ah. Ey, wenn einer von denen anfängt zu fackeln, die Scheissviecher, dann finde ich das nicht so toll. Schalalalalalala. Roselia! Ja, da wechseln wir wieder eine Runde. Jetzt dürfen wir wieder feucht fröhlich durch die Gegend wechseln. Feucht. Ja, innere Kraft. Wow. Ich frage mich gerade, ob innere Kraft überhaupt etwas nützt. Weil du wechselst ja aus und dann hat es eigentlich die Fähigkeit ja wie nicht mehr. Also macht es irgendwie gar keinen Sinn. Irgendetwas ist daneben gegangen. Supertrank als Trainer. Veronika. Vero, würdest du das mal unterlassen? Jetzt muss ich nämlich drei Konfusionen für eins Roselia raushauen. Das nervt mich. Das nervt mich einfach. Weißt du, du bist so asozial von dir. Ja. Schalalalalalalalala. Wieso, wenn alle BFF sind mit mir? Das ist ja härter als Facebook. Geh schnell anfragen. Ich kenne dich zwar nur vom Anschauen. Nein, nicht mal vom Anschauen. Ich halte dich mal blöd von der Seite angefickt am Samstagabend. Darum muss wir jetzt Facebook Bros sein. At Panzeron. Ja, hallo Panzeron. Ja, Panzi, Panzi, Panzi. Du hast auch nicht gern Funkensprünge, das weiß ich. Das ist sehr effektiv. Ciao, Panzi. Wieso? Es ist ein wildes Pokémon. Warum kämpfe ich dagegen? Weil du dumm bist. Korrekt! 1000 Punkte für den Zuschauer. Oder Teilnehmer, oder was auch immer. Oder der Gabi. Wie der das nämlich auch gerade gesagt hat. Ich weiß es, ich habe es im Urin. Ein Schneckmag bekämpfen wir jetzt nicht. Hallo Bubi, es macht Spaß, durch Nacht über Boden und Gras kannst du genau erkennen, hier umgehen, das ist total klasse. Kleiner Ansatz: Wenn das so Vulkanasche regnen würde, sollten die einen Mundschutz tragen. Es ist tödlich. Hast nachher so eine Lunge wie so ein 100 Jahre Raucher. Ohne Seich im Fall. Es lagert sich ab auf deine Lungenbläschen. Und wenn du zu viel hast, dann hast du auf der Lungenbläschen so viel Asche, dass du nicht mehr kannst atmen, nicht mehr. Knackilon. Das ist auch ein Boden-Pokémon. Kennt ihr das Pokémon Libeldra? Das Viech wird zu einem Libeldra. Ja, man glaubt es kaum. Man glaubt es kaum. Ich habe ehrlich gesagt keinen Bock, so ein Mini-Futzkämpfchen zu machen. Da hole ich lieber die May schnell. Und hau dann Absorber raus und lad mich schnell wieder auf Finte. Oh mein Gott! Aua! 3 KP. Ich glaube, das sollte ich können aussaugen. Dankeschön. Kaputt. Teenager Eike. Teenager. Ein Teenager. Da drunter versteckt sich